Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Mein Path to Thalamus. Was mir gerade auffällt, wo ich den Titel sage, also abgesehen davon, dass wir ja letztes Mal da halt komisches Zeug erlebt haben, und die Sonne kommt von dort scheinbar am Schatten, oder von dort hinten im Schatten anzuteilen. Egal. Wir haben auf jeden Fall komisches Zeug erlebt. Ich will jetzt gar nicht versuchen, das Zeug da physikalisch zu erklären, das stimmt wahrscheinlich nicht. Und oh, da ist wieder unser Gedankenstrang. Also ich glaube, sie sind Teil von unseren Erinnerungen. Genauso wie das Bild uns irgendwie den Weg weist, keine Ahnung. Und wir haben jetzt gerade einen Teil von unserem Gehirn wieder verbunden. Weil das sieht ziemlich abgebrochen aus, als hätte man irgendwas verdrängt. Und die rote Pflanze sieht aus, als hätte sie sich trotzdem irgendwie den Weg wollen bahnen. Rot nicht ganz so freundlich. Okay, ich gehe mal zuerst einmal da hinten. Das ist ein Spiegel. Haha, hallo Spiegel. Okay, es scheint, als hätte ich das Rätsel gelöst, ohne dass ich es hätte wollen. Also das spiegelt dort hin und das spiegelt dort runter und das gibt uns wieder einen Erinnerungsstrang. Irgendwas habe ich doch wollen gerade sagen vorhin. Oh, jetzt hat es so eine weiße Pflanze. Weiß bekämpft Rot oder so ähnlich. Und weiter? Ah, da hat's noch mehr. Ping. Okay. Aha. Da kommt irgendwie Licht rein, obwohl es nicht sollte. Oh mein Gott. Okay, ja, es hat sich ein bisschen verändert. Eben, was ich mir sagen, wegen Mind Path to Thalamus. Für die ein bisschen Beleseneren von euch wisst ihr vielleicht, dass es der Hypothalamus und ich glaub, der Thalamus selber auch, müsste es ja fast gibt. Das ist eine Region vom Gehirn. Das heißt, wenn man am Titel von dem Spiel nachgeht, oh mein Gott. Lol. Als würde ich einen Ballon auf und zu, also aufblasen und wieder rauslassen. Wenn man am Titel von dem Spiel nachgeht. Okay. Das ist interessant. Wow! Wow! Okay! Das habe ich nicht erwartet. Denn, ja. Okay, also ich glaube, wir müssen uns dort hinschleudern. Das ist nur so eine Vermutung. Probieren wir das doch mal. Mal. Ah, fast! Dann würde das wirklich heißen. Sorry, ich werde manchmal ein bisschen abgelenkt und dann mache ich irgendwelche Gedankensprünge. Yes! Das würde dann heißen, dass wir wirklich quasi jetzt auf dem Weg sind, unsere Erinnerungen Thalamus. Ich weiß gar nicht, für was es der zuständig ist, aber ich würde zum Spiel noch zu urteilen, würde jetzt mal sagen, für Erinnerungen. Würde es ja wirklich heißen, dass wir jetzt unsere Erinnerungen wieder zusammensetzen oder jedenfalls versuchen, über das Tragisches, was auch immer, hinwegzukommen. Ich gehe einmal am liebsten immer dort hin, wo es aussieht, als sollte man das zweite hin. Alt, was zum... Okay. Das ist strange. Muss das so sein? Ich glaube, das muss so sein. Ja, gehen wir halt doch dorthin. Nee. Okay, da kommen wir. Was zum... Rückwärts geht's auch nicht. Was soll denn das? Okay. Kann ich vielleicht das auflupfen oder so? Oder wenn ich da drauf laufe, dann geht's plötzlich. Na, hä? Okay, ich bin verwirrt. Offiziell. Wir haben da ein Steckenstück. Und die zwei da sind richtige und wäre wahrscheinlich einfach die drei da in der Mitte sind keine, hä? Oder alle? Hä? Ich bin verwirrt. Oh lol. Wirklich. Okay. Also wir haben festgestellt, wir können einfach auf die Stege drauf. Und wahrscheinlich jetzt so einen Schatten. Super. Wette da keine Türe? Ja. Ist klar gewesen. Wieso genau ist das so komisch? Wow. Immerhin haben wir am Boden Anhaltspunkt. Ich würde schon mal sagen, ich muss jetzt da hin und dann da so über und dann da so. Nice. Schön. Hallo, violetter Spiegel. Ich hätte gerne noch den anderen Spiegel auch gemacht. Oder ist das nur eine Ablenkung gewesen? Das sieht ja immer interessanter aus. Was machen? Oh wow. Aber der Himmel sieht schön aus. Der Himmel sieht richtig schön aus. Okay. Kommen wir da rauf? Wir kommen da rauf. Was machst du? Du tust das dort aktivieren. Oh wow. Ein bisschen mehr, als ich erwartet habe. Okay. Deswegen gehen wir mal zum nächsten Spiegel. Mich nimmt wirklich wunder, was der andere Spiegel dort gemacht hat. Vielleicht gar nicht. Vielleicht wirklich einfach gar nicht. Ich weiß ja nicht, ob wir da einfach so den Weg nach können. Wahrscheinlich kann man jetzt auch wieder durch den Boden. Yep, ist klar gewesen. Wahrscheinlich da durch. Da durch. Meine Maus. Und da durch. Aha. Das ist jetzt nicht so schwer gewesen. Es ist jetzt wirklich nicht so schwer gewesen. Zum Glück bekommen wir keinen Fallschaden. Survived too, back home or in this world. One had drowned, and the other. What are the odds of surviving a tornado? Wieso ist in der Untertitel gestanden "Surviving a Tornado" und er hat gesagt "Having a Tornado"? Hallo, Baum. Okay, da komme ich nicht weiter. Ich bin mir auch nicht sicher, ob ich da weiterkomme. Doch, komme ich. Und da auch. Und da nicht. Okay. Ja. Wahrscheinlich haben sie es einfach gedacht, das sollte "Surviving" heißen, obwohl es anders heißt. Hallo? Also da über müssen wir sicher mal. Und jetzt? Noch weiter. Wie weit? Nicht so weit. Okay. Gibt's da irgendeinen Anhaltspunkt? Also wie das Ganze ist? Oder muss man einfach Try and Error? Ein Error vor allem. Ich sehe da einen Baum. Das ist der Baum. Komisch. Okay. Puh. Und wie genau komme ich jetzt da nicht rauf? Wahrscheinlich ein Stege, aber ja, wahrscheinlich einfach in die andere Richtung. Okay. Nicht da rauf, sondern da über. Eins weiter über. Und da so. Und so. Und wahrscheinlich jetzt einfach so. Ja. Oh Gott. Es fühlt sich einfach so an, als hätte die Texturen vergessen. Das ist ja echt scary, spooky stuff. Ah, nicht so ganz. Das vorne, das mit den Räumen, die sich plötzlich bewegt haben, das ist viel scarier gewesen. Wieso kann ich mit Control und Leertaste springen? Ja, ist klar gewesen. Gehen wir mal mit der anderen Stege. Ich springe. Ja. Springen ist Leere. Das ist immer ganz gut. Komm ich. Okay, das ist wirklich Luft. Nach links ist keine Luft. Das ist sicher Luft. Ja, es ist Luft. Das heißt, wahrscheinlich muss ich einfach so quasi, ja, parallel zu den richtigen Dingen. So und so. Und ich habe es geschafft. Nice. Puting, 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 Interesting. Oh Gott. Aber wir haben immerhin. Ah, jetzt müssen wir noch dort rauf. Irgendwas ist noch dort oben. Wieder einmal. Irgendwie. Okay, let's try. I need more Schwung. Das ist genug Schwung gewesen. Okay, ah, wegen der Ranke. Sonst komme ich da nicht rein. Aber wieso habe ich müssen das Zeug aktivieren? Ah, da hat's nochmal was zum Aktivieren. Aha. Okay. Also ich glaube einfach, sobald wir alle Spiegel aktiviert haben, kommen wir mal weiter. Auch wenn es mich immer noch wundert, der eine Spiegel, wo wir nicht angekommen sind. Finde ich voll doof, dass wir den nicht haben können. Sind das Menschen? Das ist nur das Intro gsi. Oh, das Spiel ist schon fertig. Mind Path to Thalamus. Ah, ich kann... Lol. Ich kann doch mal sagen, dass ich mich bewegen kann. Okay. Das sieht aus, als hätte man zwei verschiedene Minecraft-Versionen wollen kreuzen. Und dann hat's World Generator Bugs gegeben. Und wir kommen sehr schnell vorwärts. Also es sieht nicht so schnell aus, aber in Wahrheit sind wir eigentlich relativ schnell, wenn man es auf den Boden schaut. Aber von der Weite halt nicht so. Hey. Ist das nicht aber ein Spiegel? Ich bin jetzt voll so auf Spiegel fixiert. Spiegelfixation. Nein, das ist nur ein Ast. Ich glaub's jedenfalls. Ey, das Spiel sieht richtig geil aus. Also die haben sich wirklich Mühe gegeben. Komm ich da irgendwie rein? Nicht so, hä? Wenn wir jetzt... Hä? I'm confused. Kommen wir da irgendwie rauf oder so? Oder was müssen wir machen? Ich bin verwirrt. Da, das Ding. Dieses Büschel. Das heißt, wir müssen jetzt sicher nochmal so eine Lichtung finden. Und dann kann man das dort rein tun und dann vernebelt sich unser Geist und dann kommen wir wieder durch die Nebelwand dort. Ich bin ja kurz an dieser Nebelwand vorbei. Vielleicht kommen wir so schon durch. Ich habe ein Knäuel anzubieten. Nicht so. Okay. Ah, da. Lol. Okay. Psst. Und wir können weiter. Awesome. Was? Ich frage mich immer noch, was das für ein Baum ist. Also, wer so im... Also, ich weiß ja nicht, ob es ein Koma ist. Das ist nur eine Vermutung von mir. Aber wer... Ah, super. Das ist, glaub ich, der Ding gewesen. Also, wir können jetzt nicht zurück. Schön, dass es kaputt geht. Ich hoffe, es ist keine Gehirnzelle von mir. Weil, wenn die kaputt geht, ist das ein bisschen scheiße. Okay. Schön, wie Texturen reinladen. Kommen wir da... Wow. Also wir kommen nicht mehr zurück. Let's see. Was sind ihr? Sie sehen so aus wie Muscheln, aber irgendwie... It wasn't all doom and gloom. There was a time for light. Seeing her grow up into a curious little know-it-all. I remember the both of us laughing at the weatherman on TV. She was so funny. Okay. Also da aber komme ich nicht. Wahrscheinlich muss ich es irgendwie rausspülen. Würde ich jetzt mal sagen. Also irgendwie... Es scheint irgendein Unfall. Entweder habe ich es verpasst. Oder schon irgendwas. Aber es scheint irgendeinen Unfall gegeben zu haben und er seine Tochter? Wow. Verloren hat. Was ist das gsi? Okay, da kommt er mal runter. Da ist irgendwas Rotes gsi. Ihr habt's auch gesehen, oder? Also bevor wir weitergehen, beende ich die Folge. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Lasst einen Kommentar da, was ihr denkt, was da gerade abläuft. Ich bin noch so ein bisschen unsicher, was das könnte sein. Aber ja, ich hoffe, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei A Mind Path to Thalamus. Tschüss.